Du weißt, dass ihr unmöglich seid. Und trotzdem... ...kannst du sie nicht gehen lassen. Ein unsichtbares Band... ...das euch auf ewig pinkelt. Was im Sommer zwischen uns passiert ist... ...das war nicht einfach nur nichts, oder? Was im letzten Sommer zwischen uns passiert ist? Ist wirklich okay. Jonas? Das hier ist falsch. Das ist falsch. Wir sind falsch. Das alles ist falsch. Wir sind falsch. Du bist... Du lebst. Ich habe darüber nachgedacht, was du um sie gesagt hast. Was? Ich finde, wir beide passen perfekt zusammen. Denk nie was anderes. Ich finde, dass du recht hast. Ich habe dir versprochen, das alles wieder gut zu machen. Es tut mir so leid. Ich glaube, ich habe gerade ein Deja-Ve. Ein Fehler in der Matrix. Ein Fehler in der Matrix. Du leidest, du leidest, du leidest. Ich glaube nicht vor dir. Ein Fehler in der Matrix. Mann, ich zeig doch mal was! Ich bin nicht Martha. Du siehst aus wie sie. Nicht deine Martha. Bitte glaub mir, bitte. Ich werde dich etwas sagen lassen. Du kommst mir offen. Ich werde dich einfach mehr rein. Ich werde mich nicht mehr ohne das Leben weil ich mich persönlich mache. Ich denke, es ist ein Erfolg. Ich bin number zwei, ich bin number zwei. Ich bin number zwei, ich bin number zwei. Ich bin Number Two. Das ist falsch, ja. Das ist falsch, ja. Ich wusste, dass alles nicht war. Du hast mich im Leben gehalten. Ich bin nur hier, wegen dir. Der von mir herkommst. Der Jonas. In deiner Welt. Wie bin ich da gewesen? Weil ich anlassen. War ja anders. Ihr seid falsch. In seiner Welt. Und in unserer. Wir passen perfekt zusammen. Ich finde, wir passen perfekt zusammen. Ich glaube nie etwas anderes. Ich glaube nie etwas anderes. Aber wir sind der Fehler. Der Fehler in der Matrix.